nichts Wildes dabei. Chillig, oder? Ich dachte, es ist ein Horrorspiel. Und jetzt wird es ein entspanntes Campfeuer-Spiel. Wir erzählen Geschichten. Es wird viel Alkohol getrunken, noch mehr Geschichten erzählt. Die Leute werden noch besoffener. Wir tanzen herum. Tanzen den Boogie Woogie. Was passiert hier? Wieso? Do you guys hear that? Hört ihr das? Was ist da im Himmel? Ist da ein UFO? This is a prank, Sergeant. Ich glaube nicht, dass es ein Prank ist. Weil ich weiß es nicht. Lass uns von hier verschwinden. Seht ihr das? Oh my God, where? Am Himmel. Ist ein UFO. Oh, damn it. Oh. What? God! Junge, es eskaliert völlig. Was geschieht hier? Schlüssel.